Passt. Pisten sind auch einigermaßen gut, teilweise ein wenig eisig. Unten ist alles grün, aber so ist es eine super Sache. Und Kleidung ist auch super. Ja, mir hat's super gefallen. Das Wetter ist super, sieht man, das mich blendet. Und Skigebiet find ich auch super, bissel mehr Schnee hätt's auch können. Pisten sind jetzt, ja, schon in einem einigermaßen guten Zustand. Und ja, kann man gern öfters machen. Ja, perfektes Skiwetter, tolle Hütte, guter Schnee, ein bisschen wenig, aber grundsätzlich toller Tag, Top-Klamotten, alles vom Feinsten. Bin ja nicht Skifahrer, hab den ganzen Tag praktisch da in der Hütte verbracht. Nicht, was man jetzt denkt, dass ich da getrunken habe, aber ich hab alles managen müssen natürlich, gell.